Die Storchenküken, die vor 5 Wochen in Hollenstedt das Licht der Welt erblickt haben, tragen seit Mittwochmorgen Personalausweise am Fuß. Georg Fiedler von der Vogelschutzwarte Wilhelmshaven und Storchenvater Bernd Jürgen Scholz aus Sülbeck legten den Jungstörchen Ringe an. Die Nestlinge haben in Bezug auf ihren Schlupftermin großes Glück gehabt und blieben vom Dauerregen verschont, dem vor einigen Wochen der früher geschlüpfte Storchennachwuchs in Salzderhelden und Immensen zum Opfer fiel. Die 3 Hollenstädter Jungstörche erfreuen sich bester Gesundheit. Wenn die Störche flügge geworden sind und den Leinepolder verlassen haben, können sie anhand ihrer Ringe ihr Leben lang weltweit von Ornithologen als gebürtige Hollenstädter identifiziert werden. Zunächst ging es jedoch, nach einem kurzen Gesundheitscheck, erst einmal wieder zurück ins Nest.